Oh, da ist wieder einer reingekommen mit der Waffe, der muss sicher als Pflicht schiessen. Ja, der Arme, sonst wird er noch gebusst mit 400 Franken. Ja, besser ist, dass du es machst. Entschuldigung, ist dieser Mann gerade wirklich mit einer Waffe hier drin? Ja, wie Sie unschwer erkennen, hat er eine Waffe dabei. Ja, richtig, ja. Ja, nee, das sehe ich schon, klar, aber habt ihr keine Angst davor oder so? Also Angst hab ich nicht, der macht ein bisschen Piu Piu und dann ist gut. Bro, nein! Entschuldigung, Entschuldigung, er macht nicht nur Piu Piu. Nein, natürlich, der geht natürlich schon an einen Schiessstand. Oh, bist du blöd, du kannst doch nicht einfach sagen, der macht Piu Piu. Bro, der kommt nie mehr wieder in die Schweiz. Könnt ihr euch da noch sicher sein? Habt ihr keine Angst, oder? Das ist ja eine vollgeladene Waffe. Ja, so warum immer, ich kann es auch nicht erklären, aber ich fühle mich sicherer, wenn sogar einer mit so einer Waffe reinkommt. Ja, was man auch noch dazu muss sagen, ist, die Waffe ist ja nicht mal geladen. Der geht jetzt einfach ein paar Schüsschen kaufen. Und nachher holt er sich einen Döner mit extra Sösli. Oh, ich schwör, du darfst einfach nicht mehr reden. Er hat das Gefühl, jetzt kann er im Migros reinlaufen und Schüssli kaufen. Und wer sagt bitte Sösli? Das heisst Soße. Sösli? Schüssli? Für den Migros? Bleibt weg, ihr Schweizer, ihr seid mir eins zu komisch. Nee, nee. Nein, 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 es tut mir leid. Bro, wir haben fett verkackt, der kommt nie mehr wieder. Wieso haben wir nicht einfach angefangen mit, er ist im Militär? Und er muss schiessen, sonst bekommt er einen Bus. Hat er jetzt das Gefühl von der Schweiz?